Hallo Leute und herzlich Willkommen zu Leiser 4.2 Wir legen direkt los Wir hatten ja in der letzten Folge scheinbar gesehen Wie unsere Schwester vor unseren Augen gestorben ist Hä ist das nicht der Anfang? Das ist doch der Anfang oder nicht? Ah Ziehen Was past is past, was gone is gone The door is shut and the curtain's drawn The lands that are no longer there The dreams we did not get to share When all we love is stripped away A boy must leave A man must stay And yet There is still hope you see For you are still a part of me Although the boy has ceased to be Where there was I There shall be we The holy flame It burns away It shows us There's another way Let us be together Forever And ever And ever What's said Is said It's time to eat I'm sure you'll find me Quite a treat Great Thank you Thank you Thank you Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Und haben vorhin eine Vorführung gehabt mit unserem Kind oder so, keine Ahnung, auf jeden Fall mit einem Jungen. Und am Schluss haben die uns einen Applaus gegeben und dann, ich weiß nicht, was da aus der Kiste kam. Vielleicht das Monster, das wir verdrückt haben irgendwie. Das ist wieder in uns wieder. Ich meine, wir haben ja an den Seiten unsere Porträts gesehen, wie wir berühmt waren oder sind. Okay. Ja. Interessant. Aber wow, das ist jetzt eine übertrieben kurze Folge. Aber ich glaube, da kommt zwar nichts mehr wirklich. Ja, das war es mit der letzten Folge Leise 4.2. Schreibt Ideen in die Kommentare, was wir noch für Spiele spielen können. Ich würde vielleicht Amnesia als nächstes spielen oder Blair Witch. Ich weiß noch nicht so genau, auf jeden Fall war es das mit der letzten Folge Leise 4.2. Aber jetzt passiert noch was. Ich spiele Plus, würde ich fragen. Okay. Ja, aber es ist, also man kann jetzt, man könnte das Ganze neu machen und jedes Kapitel nochmal neu spielen und Geheimnis und so wieder alles rausfinden. Aber ich glaube, das machen wir nicht. Ich glaube, wir haben ja ziemlich viel alles rausgefunden. Das war es mit Leise 4.2. Bis zum nächsten Mal, Leute. Ciao. Ciao. Ciao.